Hier ist der hübsche Dixi. Ja, der ist sehr hübsch. Dixi, Dixi, wir vermuten, es gefällt ihm, mit dem Ball zu spielen. Ja, er guckt den Stein. Nein, ich habe keinen Ball für dich, aber später. Er ist ganz hübsch und ganz lieb und er tut uns viel leid, weil er hat sein ganzes Leben zehn ganze Jahre bei seiner Ex-Familien verbracht. Und wir haben ihn aus zu Hause aus abgeholt und jetzt, er muss im Tierheim sein. Erika, calicielo un poquito. Dixi, Dixi. Er mag gestreichelt zu werden, spazieren zu gehen an der Leine, passt prima. Er hat sein ganzes Leben zusammen mit dem kleinen... Rai, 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 Hallo! Hallo! A ver, wie tal va's? Er kann prim an der Leine laufen auch. Mit den anderen Runden. Er hat keine Probleme. Er ist super lieb, super einfach und problemlos. A ver, ven hacia nosotros, caminando. Ja, wunderbar, mit seinem schönen Schwanz. Unde, Dixi. Unde, Dixi. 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 Vielen Dank.